noch weitere Winterkünstler im Park. Wollen wir mal zu den Cayuga-Enten gehen? Das ist eine gute Idee. Super. Dann gehen wir doch mal einfach rüber. Ja, wir sind jetzt hier bei den nächsten Winterexperten, ne? Genau. Den Cayuga-Enten, die aus dem Lake Cayuga im Bundesstaat New York kommen. Genau. Und ich weiß aus persönlicher Erfahrung, da ist manchmal so hoch Schnee und das ist bitterkalt. Ja, die haben tatsächlich eine sehr schöne Option, wie sie ihr Wasser nämlich frei halten. Man sieht, der Teich ist an sich auch recht zugeschneit jetzt durch die ganzen Schneetage. Und da haben die sich jetzt was Schönes ausgedacht, dass immer eine Ente tatsächlich auf dem Wasser ist mindestens, um das Eis tatsächlich, sag ich mal, fernzuhalten. Wie viel haben wir da denn? Wir haben jetzt 3 tatsächlich, ein Männchen und 2 Weibchen. Und das hast du beobachtet? Da ist wirklich immer ein Tier mindestens auf dem Wasser? Genau, auch wenn es sogar tatsächlich mit, ich sag mal, Kopf im Gefieder schläft, bleibt immer einer auf dem Wasser, damit so ein bisschen Wellengang ist, damit das nicht zufriert. Aber das ist nämlich auch eine Frage von mir an dich. Wie stellst du denn überhaupt sicher, dass hier das Wasser zumindest an einer Stelle immer frei von Eis ist? naja, Das machen die selber. genau, richtig. Also letztendlich, sie machen es selber, aber wenn wir natürlich jetzt so minus 20 Grad oder minus 14, wie wir es in dem Falle erwarten, dann gucke ich natürlich auch deutlich mehr, dass es frei bleibt und natürlich auch genug Schwimmfläche da ist. Das ist natürlich auch ganz wichtig zu Dann hältst du beachten. das selbstmechanisch frei. Richtig, ne? genau. Genau. Naja, ich habe eben aufs Thermometer geguckt. Wir haben heute schon minus 12 Grad. Und ich finde, wenn man sich jetzt die Ente anguckt, das fragen sich ja auch viele Leute immer, wieso frieren Enten oder Pinguine nicht einfach am Wasser fest? Die haben ein ganz ausgeklügeltes System, ne? So einen Wärmetauscher haben die in den Beinen. Genau. Also warmes Blut fließt von oben in den Fuß und das kalte fließt von unten nach oben und die tauschen ihre Temperaturen aus, sodass die Füße immer kalt sind. Und als Mensch könnte man ja denken, oh Gott, was tun mir die Füße weh, wenn die den ganzen Tag da so im Kalten sind. Das ist bei diesen Vögeln mit diesem echt extrem beeindruckenden Mechanismus aber so nicht. Und der Trick hilft denen ja auch, dass sie am Boden nicht festfrieren. Stell dir mal vor, die Ente hätte warme Füße, dann würde immer das Eis unten in der obersten Schicht schmelzen und das Wasser würde sofort gefrieren und dann hängen die da fest wie im Beton. Also das ist schon fantastisch, ne? Wahnsinn. Tolle Erfindung der Natur, würde ich sagen. Ja, würde ich nämlich auch sagen. So ist das. Also ich bin ganz beeindruckt von diesen Enten und überhaupt von Wassergeflügel, was in kalten Bereichen lebt und insbesondere natürlich von Pinguinen. Und wo schlafen die nachts, wenn es so kalt ist? Sitzen die im Wasser meist? Oder? Manchmal sitzen sie im Wasser tatsächlich oder sie legen sich tatsächlich sogar wirklich auf die Eisfläche oder auch außerhalb in den Schnee und schlafen einfach. Und man sieht dann tatsächlich am nächsten Tag wirklich Felder wie erhitzte Flächen. Ne? Das ist ja auch Wahnsinn, wie dieses Gefieder alleine schon die Wärme isoliert. Der Spezialist dafür ist ja die Eiderente. Ne? Aber wie sich die Luft in den Federn verfängt und so eine Isolierschicht ist, da haben Vögel echt einen Vorteil. Ja, können uns manchmal was abgucken. Ne? Ja, super. Wollen wir uns die mal von näher angucken oder dann fliegen sie weg, ne? Also oder laufen sie eher weg, aber wahrscheinlich ist es besser, wenn wir in der Entfernung bleiben, oder? Also wir können natürlich noch ein Stück dichter dran gehen, aber wir dürfen natürlich nicht so hektisch. Nee, wir wollen die ja nicht. Wir wollen die nicht stören.